Sove mezadnits. Medomi. Tuzomani sin buldo. Des war es, wo sin Ziege? Seh ich nimmer. Des do, oder? Eine wiederhergestellte Erinnerung. Mein Ziel is do hinten. Un do host der Kopernikus. Der Aussichtspunkt. Scheiße, wo möcht ich hie? Dieses Borgia-Gebiet wird dir so zeigt, Niki, dass du des eischalten kannst. Ja gut, lauf mit um. Ich dät mol sagen, eine Mission machen mer noch. Damit mer e bissel was geschafft haben. Ich habe auch noch ungetrennte Wolle. Pass auf, was soll denn do? Jetzt is der Pferdestall. Der Stall der Pferde, wo is er denn? Für 700. Mach des. Ja, wart, jetzt muss ich wieder rumkommen. Ein Todeskampf, gell? Do in die Innenstadt. Andiamo! Manigoldo. Der fix. Aspetta. Da drüben. So, Reiter geschwind. Hört auf! Wart einmal, Meister. Hast du Knete für mich? Ja, nix drin, schön. Der Dammisch. Ich habe sicherlich genau das, was ihr Der Meister Fabbro. Im Lager. Du, so, wie schaut's aus mit der besseren Rüstung? Geschäftsaufträge. Der braucht von mir diesen Krempel. Und dann kann ich freischalten. Aha. Hör mir auf. Bei der Munition. Das reparieren. Mehr Rüstung? Nein. Bitte sehr, Herr. Empfehlt mich euren Freunden. Wart einmal, der is gleich ums Eck. Und da haben wir wieder mal Machiavelli. Machiavelli, mein guter Freund. Ja. Ich bekam etwas sehr Wertvolles von einem meiner Spitzel. Wir kennen jetzt die Namen einiger Templer, die von Cesare angeheuert wurden, Rom zu terrorisieren. Wie finde ich sie? Ich kann nur grobe Ortsangaben machen und würde in der Nähe nach Anzeichen von Ärger suchen. Vielleicht findet ihr Bürger, die euch in die richtige Richtung weisen können. Mein Kontakt sucht weiter nach neuen Namen. Stammt diese Information von einer Stadtwache? Ja. Woher wisst ihr das? Hey Mann, ich hab meine Ohren überall. Grazie. Claudia, Bartolomeo und La Volpe warten drinnen auf euch. Ich weiß nicht, wie ihr das geschafft habt. Tugend, Machiavelli. Tugend? Was habt ihr erfahren? Dieser Bastard Cesare ist mit dem Papst in der Engelsburg. Meine Spione berichten, dass der Apfel einem Gelehrten übergeben wurde. Ich arbeite daran, ihn zu identifizieren. Caterina wird nächste Woche in den Kerker der Engelsburg verlegt. Bene. Die Engelsburg also. Roma wird sich schnell erholen, sind Cesare und Rodrigo erst tot. Nur wenn sich die Gelegenheit für einen Anschlag ergibt, werde ich sie nutzen. Macht nicht denselben Fehler wie in der Gruft. Ihr müsst sie jetzt töten. Ich bin seiner Meinung, Ezio. Wir sollten nicht warten. Bartolomeo hat recht. Sie müssen für Marios Tod büßen. Habt keine Angst. Sie werden sterben. Ihr habt mein Wort. Freunde, macht euch keine Sorgen. Der Ezio, der regelt die schon. Und mich nie. Ser Ezio, ich repräsentiere die vereinten Kräfte von Bartolomeo d'Alviano, Claudia Auditore und La Volpe. Durch meine Partner in der ganzen Stadt könnt ihr eure Geldmittel an jeden Teil des Widerstandes senden, den ihr euch wünscht. Vielleicht habt ihr Verkaufsschilder in Rom bemerkt an Gebäuden, die ihr kaufen könnt. Das Einkommen eurer neuen Gebäude wird von Geldwechslern verwaltet, ebenso wie der Profit aus Renovierungen. Geldwechsler findet ihr in der ganzen Stadt. Molto bene. Und, war das alles? Zumindest war's das mit der dritten Sequenz. Okay, bumm, Sequenz Nummer 4. Die Höhle der Diebe. Ich habe tolle Metallarbeiten hier. Und Ezio, wo möchten hin? Hat jemand meinen Assistenten gesehen? Eben war er noch da. Meister Fabbro. Neue Gegenstände, warte mal. Die römischen Armschützer. Die doppelte Klinge, die hab ich nicht. Da gibt einen Streithammer. Und der sizilianische Degen. Aktuell hab ich das Langschwert. Wobei, das taugt mir noch. Bei dem bleib ich. Ein anderes Mal, ja? Bis dahin habe ich etwas. Ganz sicher. Molto bene heißt es. Ja, dann galoppier ich mal da mit. Das ist mein Kumpel, wann krieg ich die zweite Klinge? Soll wieder Frieden in diese Città einkehren. So groß ist das Verbrechen dieses Mannes, dass dem Was ist das hier? eine überaus großzügige Belohnung winkt, der ihm Das Chili? Mag ich. Auf Chili krieg ich grad einen Durchfall. Du, warte mal. Eine Bank. Die Bank zu Füßen und die Kisten vor der Nasen. Steig ich mal ein. Mir tut des aa voll nicke. Die fällt dir net auf, wenn dir jemand aufs Hirn springt. Und die Bank meines Vertrauens befindet sich da drin. Ein Terrakotta-Gefäß. Ich glaab, des war vonnöten, oder? Des da mal renovieren. Alle 20 Minuten über 2000. Passt schon. Weitergeht. Es gibt eine Wirtschaftskrise. Des kriegen ma wieder. Passt. Aber ja, dieses depperte Ziel. Wo liegt denn des wieder? Befindet sich, wo is des? Da hinten. Das heißt, wir machen nochmal einen guten Abstecher zum Aussichtspunkt. Weil er auf dem Weg liegt. 500, na gut. Seht das? Ein korrupter Mönch, typisch. Hört her! Das Königreich Montenegro wurde von Gibt es denn kein Gesetz, das so etwas verbietet? Breiten sich aus, jedoch sind die Überbringer dieser Nachrichten allesamt Na fein, noch ein Irrer. Dio del Cielo, er ist wahnsinnig. Wer ist ein Irrer? Dio del Cielo. Wirklich wie ein Irrer, oder was? Jemanden verletzt. Euer Geld und euer Leben! Wer schreit da? Wer ist da? Sind wir damaged oder was? Oder sind wir tot? Der überfällt am helllichten Tag. Aber sie starben alle. Durch die Klingen des Assassinen. Und? Der schnüppelt. Sie plärrt doch, ha? Also hat einen Grund zum Plärren gegeben. Oh Gott, das Pantheon. Wie kommt denn da rauf? Es ist zum Mäusemelken. Das heilige Pantheon. Vielleicht von hinten, ha? Dass öffentliche Trunkenheit und Da sieht schon gut aus. an Festtagen Hinauf, hat er gemeint. in bestimmten Grenzen toleriert werden. Die Heiligen mögen eure Inbrunst gutheißen, das Konzil aber nicht. Zefix. Alle Handwerker Sowas habe ich noch nie gesehen. Für den Transport Das Pantheon wehrt sich, gell? Mit alle Mittel. wenn möglich nur die Hauptstraßen zu benutzen. In letzter Zeit haben häufig Ochsenkarren die kleineren Gassen verstopft und zu erheblichen Beeinträchtigungen der ansässigen Händler geführt. Der zutiefst verehrte Heilige Vater hat das Vorhaben abgesegnet, die Mieten der kirchlichen Besitztümer im Bezirk zu erhöhen. Und wie schaut aus, bin ich schon rum. Eine Feder möcht ich haben. Nimm mit. Wenn's schon vor der Nase liegt, oder? Aber ich komm ja grad wegen der Aussicht. Ich wollt die haben. Nummer 10 von 24. 14 hammer noch. Ich sag, do eint kriegen mer zusammen. Pferd halt bei Fuß. Ich muss do ummi. Im Galopp. Andiamo! Ja gut, draufhalten, geh. Reiß zusammen, die Deppen. Die springen schon. Hey, hey! So, do hammer jetzt, oh Gott. Ein Borgia-Turm. Pietro. Pass auf, do is die Mission. Aber der Depp do drin. Hey, Pietro, do is er schon. Trifft ja ganz gut. Was sagst denn? Mit em Sturmlauf? Eher schlecht, oder? Dann bräucht ich eine Granate. Und da habe ich sie gefragt: „Willst du mit mir nach Hause?“ Und dann sagte Wer soll drum? Ja? Nein, habe ich da ihm gesagt. Das is immer der Pietro. Das kann ich nicht machen. Ich habe gesagt, ich bin Geht der da raus? Eher nicht, oder? Okay, eher nicht. Ihr bekommt mich nicht, Assassine! Wir stehen euch bei. Der Hauptmann fliegt weg da. Halt! Ihm nach, Brüder! Nein, ihr bekommt mich nicht! Oh, die kriegen doch. Aber sie doch. Sie wollten raufen. Der fix. Der war der Big Boy. Plündern, was soll denn das? Die kann ich ausrauben. Da is immer der Hammer. Bleibt mir der? Nein. Der Hammer besser gegen die Deppen. Na gut. Und Karl-Heinz, dir aufgefallen? Nicke. Der Freund is sie. Gut. Wenn er meint. Pass auf, was sind das für Kuttenbrunzer? Hey, warte mal. Fräulein Katharina. Salve, cittadini di Roma! Genießt diesen prächtigen Anblick! Katharina Sforza, die Hure von Forlì! Endlich kriecht sie zu Kreuze! Ha! Niemand kniet tiefer als Lucrezia Borgia. Wer stiftete euch an? War es euer Bruder oder euer Vater? Vielleicht waren es beide. Vielleicht sogar gleichzeitig. Chiudi la bocca! Niemand beleidigt die Borgia. Und das gilt jedem, der uns die Stirn bietet. Gutes Volk von Rom, bleibt stark! Ihr werdet frei sein! Eure Zeit wird kommen, ich schwöre es! Sie werden sie foltern. Euer Ziel sind Cesare und Rodrigo. Katharina ist eine mächtige Verbündete. Wenn wir ihr in der Not beistehen, wird sie auch uns helfen. Vielleicht. Aber tötet zuerst Cesare und Rodrigo. Ja, Machiavelli, warte mal. Der Burgsteiger. Katharina ist eine mächtige Verbündete und mein Betthäschen, musst du wissen. Du, so mit dem Turm da, den hab ich nicht gesehen. Pressiert's nicht, oder? Kommt er wieder. Sperrgebiet. Moment. Den Turm brenn ich noch nieder. Danke mi. Ja, Türmchen, da is er. Du blöde Sau, geh weg. Was ist los mit euch, hä? Da hab ich in der ganzen Eile den Turm vergessen. Oh Gott, wie kommt der uff? Von der Seite zumindest nicht. Oh, Scheiße. Alter, der Turm und ich, wir wären keine Freund. Aber hinten und vorn nicht. Ja, wie soll ich da uffkommen? Siehst du da den Weg nach oben? Alter, vielleicht von der Seite. Ja, jetzt werd ich da mitkommen, ha? Da mein ich, komm ich uff. Denn hier waren die Aussichten besser. Eventuell. Okay, Buam. Bang, bang und Feuer frei.